Evet arkadaşlar, ZL Sound'dan mikrofon setimiz geldi. Model marka ismi KDS8, KD8S. Evet, bu şekilde kutu açılışımıza başlayacağız. Bugün geldi. Özellik olarak baktığınız zaman RGB light ışıkları var. Sound recording diyor, ses kaydı var. Live yayınlarımızda ve herhangi bir toplantımızda kullanılabiliyoruz. USB konektör, Type-C ve XLR konektör var. Kulaklık olarak da kullanabilirsiniz. Headphone. Evet, kutuyu açtığımızda bizi karşılayacak olan ürünlerimize gelelim. Evet, bu kullanma kılavuzu birçok dilde var arkadaşlar. Hemen hemen birçok dili kullanma kılavuzuna eklemişler. Hemen bakıyoruz hangi diller var. Evet, İngilizce, Almanca, Fransızca, birçok Avrupa ülkesinin dilleri var ve Japonca kendisi. Kullanma kılavuzumuz. Evet, burada değişik mikrofonlarda, değişik halterumlarda, tutacaklarda kullanabilmemiz için bir adaptör yollamışlar. Onun dışında torbadan çıkaracağız, poşetten. Devam edeceğiz incelemeye. Evet arkadaşlar, malzemeleri poşetlerinden çıkardık. Mikrofonla beraber tutacağımız gerçekten çok güzel bir görüntü olarak size şunu söyleyebilirim ki fazlaca değişik girişlerimiz var. Bunlardan bir tanesi iPhone Lightning ya kullanabilmemiz için A harfiyle sınıflandırılmış güzel bir adaptamız var. Bunu karşıya koyuyoruz. Onun dışında USB-A ve Type-C olarak girişlerimiz de var. Güzel. Diğer tarafında da Type-C girişi olarak güzel bir kablo kombinasyonu yapmışlar. Bunu da bırakıyoruz. Kutu içeriğinden bizi karşılayacak olan diğer malzemede güzel bir tutacak sabitleyebiliyorsunuz vida olarak. Yaklaşık olarak 10 santimetre, 10-12 santimetre kadar bir büyüklüğü var. Arkadaşlar güzel, kaliteli malzemesi. Sağlam, güzel bir malzemeden. Standart tutacağımız şu şekilde karşılıyor bizi. Güzel bir şekilde. Bunun santimetresini ölçtüm arkadaşlar. 30 santimetre, 30 santimetre ve 30 santimetre olarak iki parçadan oluşuyor. Ve mikrofonumuza gelelim arkadaşlar. Mikrofonumuz gerçekten güzel, kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Hoş bir şekilde duruyor. Girişlerine bakıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. USB Type-C Kopfhörer için aynen kulaklık girişimiz ve XLR girişimiz de burada mevcut. Malzeme güzel. Evet arkadaşlar, burası metalden, burası plastikten ama güzel, görüntüsü itibariyle hoş bir paketleme ve hoş bir malzeme olmuş. Buradan evet, tahmin ediyorum sesi kapatma açma. Burada da bu şekilde ses düğmemiz var. Kulaklık olarak da kullanabiliyoruz. Şunu çıkardığımız zaman arkadaşlar, malzeme olarak rüzgarlık windshut deniyor buna. Bu şekilde soyduğumuz zaman içinden nasıl bir şey çıkacak? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, malzeme olarak güzel, kaliteli. Burada da windshut'umuz var. Windshut burada da var arkadaşlar. İçeride malzeme kalitesi olarak güzel. Evet. Burada da lambamızın diğer ışık ayarları arkadaşlar. Güzel, kaliteli, kullanılabilir. Fiyat performans olarak bence tavsiye ederim arkadaşlar. Alabilirsiniz.
Bence güzel. Evet. İncelememiz burada sona eriyor. Thank you Zell Sound. Thank you. Alors on est là dans le microphone semi-professionnel. On n'est pas tout à fait dans le professionnel, mais on est plus que dans l'amateur. On voit déjà la qualité de la boîte et de l'emballage. C'est vraiment du bien protégé, comme les microphones professionnels. On voit le pied, c'est en métal léger. Alors là, on n'est pas dans le pied professionnel, c'est le pied amateur standard, avec une pince discrète. Alors, le côté professionnel, c'est la connexion XLR à réduction de bruit. Donc, c'est un signal monophonique avec système intégré d'annulation de bruit de fond, à condition d'utiliser la prise XLR. Pour l'utilisation sur un smartphone, on a notre prise USB standard. Alors, on voit la bonnette intégrée, qui est facilement détachable. Alors, on voit, c'est pas du professionnel, c'est quand on pèse le microphone, c'est quelque chose de léger, c'est tout plastique. On n'a pas le tout métal avec le contact professionnel. Alors on dit que c'est pour iPhone, alors la connexion pour iPhone, c'est tout simplement un adaptateur USB-A vers Lightning. Sinon la prise standard est une prise USB-C. Ça peut être intéressant d'avoir deux prises puisqu'on peut faire une alimentation d'un côté et une audio de l'autre. Ici, donc, on a manifestement quelque chose de sérieux. C'est pas du professionnel, certes, mais c'est pas du bricoleur du dimanche non plus. C'est quand même du beau matériel. Alors, c'est pas en regardant un micro qu'on voit ce qu'il a dans le ventre. Maintenant, on va l'essayer pour voir exactement comment que ça réagit. Alors, voilà maintenant ce microphone opérationnel. On a branché ici le câble USB qui pour l'instant est libre. On a branché un casque pour avoir un retour audio. Alors pour les manettes de commande, on a sur la face supérieure un bouton à molette qui permet de contrôler le volume plus ou moins. Et ici, une petite icône à taper qui permet de couper le microphone. Sur la face inférieure, on a simplement un bouton pressoir qui permet de sélectionner les jeux de lumière. Une fois le micro branché, on voit que le jeu de lumière s'active automatiquement et que la couleur peut éventuellement être modifiée par un appui bref. Un appui long permet de se débarrasser de ce jeu de lumière. Reste toutefois toujours branché la diode de l'interrupteur qui signale le mode de fonctionnement. Alors l'interrupteur est soit rouge soit bleu. On voit que si je tape ici l'icône du micro, je débranche momentanément mon microphone, ce qui me permet de parler sans être enregistré. Mais attention, c'est un appui long sur cette icône micro qui permet de brancher le microphone en mode enregistrement. Appui long, mode écoute avec retour dans le casque. Appui long, mode enregistrement, diode verte. Alors c'est pas évident parce que au début on peut se planter un peu. Alors est-ce que j'ai un retour? Oui, j'ai un retour. Là, je n'ai plus de retour, c'est bon. Là j'ai un retour, ok, c'est bon. Et en mode bleu, j'ai simplement un retour. Ouais, là j'ai plus de retour. Maintenant on va voir la différence entre ici, voilà, j'ai débranché mon câble USB et j'ai le son direct de mon smartphone. Et on va aller voir si j'ai une amélioration de l'acoustique. Le même avec le microphone branché. Donc je vais le diriger
Alors on remarque que il y a pas mal de bruit transmis. Ça c'est notamment parce que j'ai ici la corde qui touche le support. Donc on voit que ça c'est le premier inconvénient. Donc ici j'ai ma diode verte. Là, je coupe le son pour voir si ça fonctionne. Ici, le son est coupé. Normalement, on n'entend plus rien. Je rétablis le son. Ok, donc il n'y a plus qu'à voir ce que ça donne sur la bande son. Hi, mal wieder ein klitzekleines Video. Und zwar habe ich mir bei Amazon das Mikrofon von Seal Sound bestellt. Das ist das KD8S. Das hat die Besonderheit, dass XLR. Im Manual steht drin, dass es keine Phantomspeisung braucht. Von daher ist ganz gut, wer es nicht hat. Und auch mit USB funktioniert. Ja, wie gesagt, XLR, USB Typ C ist der Stecker, der in das Mikrofon reingeht. Wenn wir das mal umdrehen, hier ist der USB-C Stecker, hier ist der XLR darunter. Und auf der anderen Seite sieht man noch den Kopfhörer für den Kopfhöreranschluss. Das kann man da auch einstecken, dann kann man das darüber regeln. Aktuell, die Kamera nimmt das nicht so wirklich wahr. Hier hat man noch eine RGB-Beleuchtung, die man steuern kann. An meiner Hand sieht man, dass die Farbe jetzt violett ist. Viel wichtiger sieht man aber, dass an dem Drehknopf hier, das ist grün, das heißt, das Mikrofon ist freigeschaltet. Wir haben hier so einen Druckknopf. Da geht man dann drauf, dann ist das Mikrofon gemutet. Und wenn man es gedruckt hält, dann wird der Ring blau. Das ist für die Lautstärke, wenn man einen Kopfhörer angeschlossen hat. Dann kann man da, wenn es blau ist, die Lautstärke vom Kopfhörer einstellen. Gucken wir mal, ob wir es drauf kriegen. Machen wir wieder grün. Und zwar gibt es genau, sieht man da Plus und Minus. Und dann sieht man auch das Logo für den Kopfhörer und für das Mikrofon. Das hier ist auch noch der Pops-Schutz, den kann man abziehen, dann hat man das Mikrofon da drunter. Wer das so nutzen möchte, kann das auch nutzen. Wie gesagt, das ist nur aufgeschoben. Wenn man hinten den Knopf drückt, kann man verschiedene Modi freischalten. Das ist jetzt RGB, wie man an meiner Hand sieht. Wechselt das die Farbe. So, ich will es wieder grün haben. Und wenn man hinten den Knopf drückt, kann man wie gesagt Farbmodi durchwechseln. Wie gesagt, das nimmt die Kamera nicht so wirklich wahr. Wenn man den Knopf gedrückt hält, ist der RGB-Ring aus. Der Ring um den Lautstärkeregler für das Mikrofon oder für den Kopfhöreranschluss, der bleibt immer an. Also es sei denn, man zieht den Stromstecker, dann geht der natürlich auch aus. Aber ob man jetzt gemutet hat oder ob man jetzt das Mikrofon an ist, der bleibt immer an. Für mich hätte es die RGB-Beleuchtung nicht gebraucht, weil der Sound ist gut. Ich habe einen Kollegen im Discord überrascht. Ich habe sonst, nutze ich sonst ein Rode-Mikrofon und er meinte, ich komme klar und deutlich rüber. Also die Lautstärke hat gepasst, da musste ich ein bisschen was einstellen. Aber ja, also Mikrofon funktioniert gut. Ist gut verständlich, ist gut einstellbar, ist leicht einstellbar. Man muss praktisch nur bei Windows, also Plug and Play anschließen, im Sound das Mikrofon dann auswählen und fertig. Ich habe das Mikrofon an diesen Mikrofonständer gehängt, weil das Ding hier ist doch sehr fragil. Also für die 70 €, was das ganze Set hier kostet, hätte man
Da sieht man also, dass das meiste Geld wird in das Mikrofon geflossen sein, weil der Ständer, weil der nicht so gut ist, habe ich den direkt im Karton gelassen. Ich habe den ausgepackt und ausprobiert, weil aber auch beworben wird, dass Apple mit Smartphone und so, dass man das direkter nutzen kann, ist hier dann auch noch mit einem großen A versehen, ein Adapter für Apple. Die haben ja so einen extra Anschluss. Hier ist dann nochmal ein anderer Anschluss, falls man auch falls man das Mikrofon an einem anderen Arm, der einen anderen Anschluss hat. Wie gesagt, hier ist dann die Tischklemme, hier ist der Arm, der ist in einem und hier ist halt das Fach für das Mikrofon. Aber das habe ich, wie gesagt, an eine andere Mikrofonarm gemacht, weil der taugt besser. Gut, das ist das Video. Ich hoffe, euch hilft weiter. Bis dann. Tschüssi.